Heute mal ein ernstes Video. Arda Güler wird gemobbt. Das sind auf jeden Fall Informationen aus der Türkei. Hala Madrid, mein Name ist Dennis. Schön, dass ihr da dabei seid. Ja, ich muss heute mal ein bisschen ernster reden, weil wenn diese ganze Story, wenn das alles stimmt, was man aus der Türkei hört, dass Arda Güler innerhalb der Mannschaft etc. pp. Also komplett bei Real Madrid gemobbt wird, dann würde ich sagen, wenn das wirklich so ist, ja, dann fehlen mir eigentlich die Worte. Ja, wenn ihr noch diesen Kanal noch nicht abonniert habt, dann würde mich natürlich freuen, wenn ihr das macht. Umso größer werden wir und umso geiler ist das. Es ist immer nice, mit euch hier jeden Tag zu talken, vor allen Dingen die geilen Kommentare von euch zu lesen und zu beantworten. Ja, Freunde, ich bin bei so einem Thema immer ein bisschen vorsichtig. Ich habe das nur gesehen, dass es auf jeden Fall von einem, also Türkei kommt aus einem Nachrichtensender oder Sportsender, ich kenne das da nicht. Und da wird auf jeden Fall behauptet, dass Arda Güler bei Real Madrid gemobbt werden soll. Also, wir wissen ja, dass habe ich ja ein Video rausgehauen, wo Vini Junior alle eingeladen hat in sein Restaurant und da haben sie gegessen. Da war auch Arda Güler dabei. Und ich habe auch in dem Video erwähnt, man weiß immer nicht, was so wirklich dabei dran ist. Die Presse redet viel, die Presse redet auch Scheiße und so weiter und so fort. Egal wo, ich glaube weltweit. Ich weiß, dass die Presse oder beziehungsweise die Nachrichten in der Türkei viel mehr crazy sind als in Deutschland. Das läuft auch 24 Stunden im Fernsehen. Das ist ja auch wie Nachrichten. Ich meine, wenn da was passiert, dann sind die live um 2 Uhr nachts und nicht so wie hier, ja, nächsten Tag vielleicht irgendwann mal. Nachts passiert gar nichts, ne? Erstmal Ruhe, schön Piano, schlafen. Ja, das gibt's da nicht. Und im Endeffekt, ich habe ja auch viele Kommentare von euch hier gelesen, schon die ganzen Wochen jetzt. Ich meine, was heißt die ganzen Wochen? So lange, ich bin erst 1 Monat, 5 Wochen hier. Und dementsprechend, ich weiß, dass ihr das schon öfters geschrieben habt. Wenn das wirklich so ist, dann ist es natürlich eine Sauerei und dann muss dagegen angearbeitet werden, beziehungsweise gegen die Leute, die das machen. Es soll ja nur eine, sag ich mal, so paar Leute sein, die auf jeden Fall ein Problem mit ihnen haben. Ja, und warum haben sie ein Problem? Das ist jetzt mein Denken und meine Meinung. Er ist einfach gut. Sie wissen einfach, dass er gut ist. Und da gibt es bestimmt jemanden, ich will jetzt keinen Namen nennen, ihr kennt das, den hatte ich ja auch schon hängen. Die haben alle ihr Ego und sind vielleicht auch arrogant. Und gleich mal weg, MAP glaube ich nicht, dass es ist. Aber eben viele andere, vor allen Dingen im Mittelfeld, wo es um seine Position so ein bisschen geht. Ich glaube, da kann auf jeden Fall ziemlich hart sein. Und er denkt ja, er wäre vielleicht auch Gott, derjenige. Ihr wisst, von wen ich rede, ne? Und wenn das stimmt, dann muss dagegen was gemacht werden. Und er muss derjenige, wenn das übrigens auch rauskommt, dann muss derjenige entlassen werden. Das ist meine Meinung. Egal, wie gut er ist. Sagen wir mal so. Also damit meine ich, wenn jetzt, ich sage jetzt nur, ne, wenn zum Beispiel Bellingham das wäre, ne, oder Vini Junior, oder wer auch immer jetzt, das ist jetzt, ich sage jetzt nur als Beispiel, ein Beispiel, dann müssen der sofort fristlos gekündigt werden, weil sowas geht schon in kleinen Firmen nicht, was weiß ich wo, und es geht in der Schule nicht, im Kindergarten nicht, in Firmen nicht und es geht auch nicht bei einem großen Fußballclub. Nur weil sie Angst haben, derjenige könnte seinen Platz wegnehmen. So, weil er eben einfach gut ist und einfach der Beste der Welt auf sein Feld werden kann, beziehungsweise vielleicht schon ist und weil es auch viele sagen, so wie Neymar, ne? So, und wenn sowas wirklich ist, Mobbing ist so ein Thema, das ist nicht gut. Und ganz ehrlich, ich möchte Arda Güler bei uns sehen. Ich habe keine Lust, wegen irgend so ein Penner, der dann meint, weil er Angst hat und weil er eben selber vielleicht nicht besser ist oder das nicht auf die Reihe kriegt, obwohl er vielleicht auch wirklich sehr gut ist, ne? Dann kann es nicht sein, dass er sowas macht, was auch immer dabei rauskommt. Es wird alles irgendwann rauskommen, was dort passiert. Aber sowas geht nicht. Das ist einfach unterste Schublade. Das ist einfach unterste Schublade. Weißt du, und das darf einfach nicht passieren. Und wenn sowas passiert, ja, dann erwarte ich von Vorstand Perez, ich meine, wenn es schon gut, also ich weiß nicht, es kommt jetzt, wie gesagt, aus der Türkei. Und die schützen natürlich, das wissen wir, ihre Schützlinge und so weiter. Das merke ich ja bei euch. Ihr steht hinter Arda Güler. So gehört sich das. Man muss natürlich trotzdem abwarten,
was jetzt genau passiert und was kommt. Und ob das überhaupt untersucht wird, das weiß ich nicht. Könnt ihr mal in die Kommentare, ob das überhaupt untersucht wird. Wenn es natürlich auch, übrigens, auch wenn es ein Gerücht ist und das nachher nichts bei rumkommt, dann sage ich euch, ist das auch nicht gut. Und dann muss das eigentlich, du kannst nicht sowas in die Welt einfach setzen. Das kann man nicht machen. Egal, irgendeine Partei muss auf jeden Fall bestraft werden. Bestraft hört sich immer so hart an. Also es muss auf jeden Fall was passieren. Das meine ich damit. Und der Junge ist, ich will es nicht falsch sagen, 20, glaube ich. Das kannst du nicht machen. Statt froh zu sein, dass man so einen Spieler hat, ich will ihn einfach die nächsten 10 Jahre bei Real Madrid sehen. Und nicht, weil irgendeiner da meint, oder mehrere, irgend so ein Camp meint, sich gegen ihn zu stellen. Das geht einfach nicht. Also es ist ja, also wenn das, was ist bloß los bei Real Madrid? Verfluchte Scheiße, was ist da los? Ich meine jetzt mal ehrlich, Real Talk. Wann war, also das mal irgendwann, ich kann gar nicht, wie gesagt, seit 30 Jahren Leidenschaft, ich weiß gar nicht, wann so extrem war, was war. Also wo alles ja nicht stimmt, die spielerische Leistung nicht, die Oberst nicht, Perez macht keine Ahnung, was er will, die unten machen, was sie wollen, Trainer werden entlassen, obwohl wir schon einen der besten Trainer hatten. Alonso, der ist jung, der hätte so lange bleiben können. Nein, auch das. Arda Güler wird angeblich gemobbt. Oder selbst wenn er nicht gemobbt wird, ihn lassen ihn trotzdem irgendwie nicht auf seiner Position spielen. Und der Trainer eventuell ja auch das Problem, weil er lässt, gerade wo er richtig gut war, wird er jedes Mal ausgewechselt. Es ist immer irgendwo an ein Gerücht was dran, aber es wäre das allerletzte, ich sage euch das, ist der allerletzte. Und dann bin ich auch heftigst enttäuscht. Ich werde natürlich immer Real Madrid-Fan bleiben. Es hat der Name Real Madrid oder die Mannschaft, beziehungsweise die Mannschaft, das ist wieder falsch. Es gibt ja genug Leute, die das nicht machen und die bestimmt nicht ihn mobben, falls denn das passiert oder ist, ne, wie gesagt, nochmal, es sind man weiß es nicht. So, dann können ja viele auch nichts dafür. Es heißt ja nicht nur, weil da 5 Leute das machen, dass die Rest da eine bestraft. Das meine ich nicht. Ne, oder dass man deswegen kein Real Madrid-Fan mehr sein kann. Nein, aber es muss aufgeräumt werden. So, und ich erwarte dann von Perez, von unserem Vorstand auf jeden Fall gnadenlose Hand, wenn das wirklich so ist. Aber glaubt ihr wirklich mal eine Frage, wenn das wirklich so wäre, dass nicht schon die Eltern, ist ja glaube ich auch das Management und so weiter, Arda Güler da jetzt irgendwann rausholen würden oder das auf jeden Fall mit dem Vorstand besprechen. Ich meine, wir wissen ja nicht, was im Hintergrund passiert. Das wissen wir nicht. Ne, vielleicht wird das alles schon geklärt. Obwohl auch, nee, glaube ich nicht. Weil Perez macht im Moment gar nichts, habe ich das Gefühl. Aber ich kann mich auch täuschen. Wir kennen Perez, aber Papa Perez, normalerweise sage ich das immer so, Papa Perez klärt das schon. Ja, im Moment habe ich das Gefühl, er ist überfordert, da wird gar nichts geklärt. Oder man wird einfach, auf einmal kommt der Boom und dann werden wir gesagt, ich bin gespannt, was passiert. Es gibt immer neue Nachrichten. Auf jeden Fall ist es eine Sauerei, wenn es so ist. Und ich musste das Video jetzt machen. Keine Ahnung, ob das bestimmt, der Mario wird das bestimmt auch machen für die Leute, aber das ist ja auch so typisch deutsch wieder, die hier gleich rummeckern oder so irgendwie, ja, das machst du, ja, das sind eben Nachrichten, wir reden über Fußball und da überschneidet sich eben vieles, das ist eben so. Also wenn das nur einer präsentieren, manchmal frage ich mich aber auch, Leute, Alter, denkt ihr eigentlich auch ein bisschen mit? Manche Leute denken einfach nicht mit, vor allen Dingen hier in diesem Land ist es einfach so. Naja, das ist egal. Ich wollte das nur mal sagen, wenn man schon so in so ein Thema dran ist, ne, da fängt es nämlich auch schon an. Das ist schon hier und so weiter. Und dementsprechend, ja, ich hoffe, dass es nicht so ist. Das hoffe ich wirklich. Und ich hoffe, dass dieses Essen da, ne, mit Vini Junior und die ganzen Leute, dass das alles positiv war. Und nicht, dass sie natürlich ihr Egos noch mehr hier, Vini, Mbappé, Bellingham, wir sind die Geilsten, wir haben hier das zu sagen. Das hoffe ich natürlich nicht, dass das passiert ist. Weil, ganz ehrlich, wenn irgendwann alles mal explodiert oder alles rauskommt, dann wird die Mannschaft, der Verein darunter leiden. Und dann wird das knallen da. Und ich glaube nicht, dass wir die nächste Zeit dann da wieder rauskommen. Also, Freunde, könnt ihr mal in die Kommentare schreiben und bitte verlinkt dieses Video, nicht vergessen und abonniert mich und dann würde ich sagen, Hala Madrid und bis zum nächsten Video.